Befreiungsaktion, eine Mission von Lester. Willkommen zurück, meine Freunde. Servus. Salati. Rang 55. Easy. Liegt in der Mitte, in der oberen Mitte. Packen wir doch. Ja. So. Vielleicht geht es ein bisschen länger als vorher. Ja, genau. Die letzte Mission. Die letzte Mission ist. Ah, das Auto da ist übrigens ganz geil, da, wo ich habe, zum Ego-Perspektive fahren. Ciao. Ja, der hure Kühler da vorne drauf, siehst du nichts. Was müssen wir überhaupt machen? Oh, 10 Kilometer fahren. Rette Gustav Ganz. Wo ist denn der Typ? Ah, jetzt schon. 10 Kilometer. Darf ich einsteigen bei einem von euch? Ja. Nur Okay. zu. Hast du schon einen Wegpunkt Kannst du das gesetzt? Ziel? Nein. Kannst Ich du das mach anwählen, ja. Oh, leck, ist der im Elende. Ho, ho, ho. Aber der fährt doch uns irgendwie entgegen oder so, nicht? Ja, ist gut möglich, wenn wir da fahren. Ja. Okay. Und auf die andere Seite. Ja, fährt er nicht im Norden, also im Westen, Osten. Ja, ich tue ihn noch mal schnell beobachten. Mal, so kommt er uns schön entgegen. Ciao. So wie wir fahren. Ja, genau. Gut, dann gehen wir wieder auf die A1. Dann tue ich doch da mal. Oh, die Unterbodenbeleuchtung ist geil. Und schau jetzt, wie die Rädchen rund sind. Das finde ich einfach fantastisch. Die scheissen runde Rädchen. Ja, das fasziniert mich. Und hinten dran ist das so eine Carbonabdeckung. Oder ein Carbon-Look zumindest. Das sieht so scheiß geil aus. Könnte sein. Hey, dass ich da nicht mehr Zusammenstöße mache, wenn ich aus der Ego-Perspektive. Ah, bist du jetzt Ego? Ja. Ja, fährst du Das recht gut für das. Ja. Muss ich also Hat ein sagen. Glück. Also, ich schaue mal, um was geht in dieser Mission. Befreiungsaktion. Hierfür brauche ich Top-Leute. Hierfür brauche ich Top-Leute. Deswegen bin ich zu dir gekommen. Einer meiner Jungs wurde verhaftet. Sie halten ihn in Paleto County fest, aber er wird mit dem nächsten Bus nach Bolingbroke verlegt. Kannst du eingreifen und den Trottel raushauen? Es wird sich für dich lohnen. Bringe ihn zum Lagerhaus. Da kann er sich verstecken, bis Gras über die Sache gewachsen ist. Aber pass auf, dass dir die Cops nicht folgen. Kein Oh. Problem. Okay, was? Top-Leute, Kenn ich schon. Befreiungsaktion, Leute halten ihn fest, verlegt, kannst du eingreifen. Okay. Das ist kein Problem, Oh, da ist kenn er. ich schon, kenn ich Da schon. ist er! Da ist er! Oh ja. Hinteren. Oh ja. Müssen wir ihn sprengen? Ja, oh, Glaub aufpassen nicht, mit ja. Sprengen. Aufpassen. Ah, das ist der Bus, hä? Der Knot hat sich wieder vorgelernt. Ja, ich wollte bremsen. Komm, Knot, Oh, nimm was mal macht der Waffen da vor. vorne? Ich schiesse mit Rädli. Ja, ich weiß nicht, ob wir den Bus nachher mitnehmen oder so. Aha. Aber komm, wir halten dann an, das Oh, das ist noch schwierig. Achtung, Schulti, sorry. Schier die Schulti ab. Wow, what was that? Wo ist er? Ja, das ist jetzt eben Ego, hä? Oh. Aha. Kannst nicht schiessen. Ja, nein, ich kann nicht mehr zurückschiessen. Jetzt ist er tot. Ist er tot? Gut. Nein, noch nicht. Muss ich da schiessen? Ah, wir können gar nicht schiessen, finde ich. Oh, ich kann. Du, der hat irgendwie einen Schuss für Susch. Hey, halt ihn an! Nein! Achtung, ich schiesse! Ich fahre jetzt weiter, ich komme dem hinten rein. Ja, überfahr mich, ist kein Problem. Schulti, nimmst du mit? Come on! Ja, komm, Schulti, gib alles. Halt ihn auf, bevor er ins Gefängnis geht. Ich komme ehrlich gesagt gar nicht raus. Ja, okay. Er hat wollte einsteigen. Oh, Oh, schön. Oh, geil. oh, ich sehe nichts mehr, ich sehe nichts mehr, ich sehe nur noch. Das hure Gras da. Leck, was Ja. macht der mit seinem Scheißbus? Oh, schier im Warte, Schutz in die Fresse geschossen. Oh, jetzt. Oh, hey, Ego ist so scheiße, wenn du das Kraut fährst. Knot sagt nicht so etwas, sie haben sich so Mühe gegeben. Yeah! Yeah. Gut. Was ist? Und jetzt? Oh. Das ist er, hä? Hilf! Ah, du bist jetzt musst mit dem Also, Bus wollen wir die fahren. Autos wieder nehmen? Ja, steig dir ins Auto ein, wenn Schüttle die Cops ab. Ah ja, Hast du das gesehen? viel Spaß. Gut. Wo und ich? Ja, der fährt wieder davon. Egal. Willst du mit mir? Ja. Also. Dann fliegen wir zum Orangen Teufel. Hat der Schuld der Gustav? Jawohl. Ja. Okay, ja, das ist Wo gut. musst du hin? Ah, Bullen loswerden, hä? Irgendwie ist kein Schwanz, kein Bullenschwanz da. Ein Helikopter kommt. Ein Cupcock. Tja. Ah, ich muss sie mal auf mich lenken. Cupcake. Ja, ich bin los. Bist du los? Ja. Schon? Ja, 7 Kilometer fahren. Wie soll Okay, ich ich jetzt fahr mal einfach auf der Autobahn. auf den Heli schiessen? Freunde. Oh, jetzt ist geil, so schiessen. Was haben wir da noch für Waffen? Alles wieder retour. Ja. Nein, Ja. wieder ein Stern. Soll ich nochmal vorlesen? Ja. Aha, soll ich nicht schiessen? Hä? Das macht. Ja, also der Schuld, ja, aber nicht. Oder müssen wir alles Zeug loswerden? Nein, Ich habe wieder 2 Sterne. wir müssen die aufhalten. Ja, schau mal, die Kerle da. Seit wann fahren die mit diesen komischen? Die Büssli Die meinst du? stehen doch immer noch. Ja. Die stehen doch amigs einfach bei der Strassensperre, oder? Hat etwas? Wow. Schulte, wie sieht es bei dir aus? Ja, ich bin immer noch am Schütteln. Das Ziel siehst du aber auch noch. hä? Ja, der Sieg ist immer noch dabei. Schön relaxed. Okay. Okay. Hast du immer noch Bullen-Level? Ja, schon. Aber nicht mehr so lange. Oh, kommen nicht zu nah zu mir. Ja, ich probiere sie. Wobei, Ah, wir müssen wirklich nur helfen eskortieren, glaube ich. So wie es unten Ja, steht. aber... Nein, dir- jetzt haben sie mich wieder. Ja, scheisse. Ja, das Problem ist, es hat verdammt viel da auf dieser Autobahn. Ja, Du musst fast fahren irgendwie wir da ein bisschen weiter. ein bisschen Kraut fahren. Wow. Zum Glück haben wir Schussfeste. Da kommst du nicht an mit Schiessen. Ja, sieht geil aus mit dem hohen Gras und den Büschen. Ja, gell? Mm. Verschiedene Blumen, Gladiolen, Tulpen, Meieris. Lavendel. Du Schulte, fährst du eigentlich Ego? Ja, mit dem Flüchtling da. Ah, sorry, nein, ich hab Knoten auch können sagen. Ich fahre Ego, ja. Also Ego-Perspektive. Nein, ja. ihr bringt Helis. Nicht gut. Ah, du bist da. Gut, Oh, los. das sieht geil aus, wenn es sie überschlägt. Das Gras kommt im bis ins Gras. Auto rein. Ja, eben. So geil. Das haben sie geil gemacht. Ja. Also noch 2 Kilometer. Jo. Zum Leicester. Links da, links, auf so Brücke. Mhm. Bist du hinter uns? Ja. Wir Mal haben halt immer schauen, noch ob das Casino Bullenlevel, offen aber... ist. Ja, bin ich schon schauen, ist leider immer noch geschlossen. Ja, bald, bald. Okay. Ah, da ist die Schuld. Oh. Oh. Was machst du da? Der andere. Bullen einfahren. Oh, ui. Aber die wollen unbedingt den Unfall mit mir. Und der zeigt allen den Finger. Das ist noch geil. Oh, schön genug. Oh no. Oh no. Oh, wird schlecht. Nein, sag nicht. Jetzt muss ich glaub, mal langsam eine andere Kameraperspektive nehmen. Die Zuschauer kotzen anders da. Bist du auch Ego-Perspektive? Ja, jetzt lang gewesen und jetzt habe ich Cinematic-Mode gewechselt, aber das ist auch irgendwie. Oh oh. Haben sie den anders gemacht, das Cinematic Mode? Ja, nein, aber es ist irgendwie einfach alles so. Aber es sieht schon geil Knot aus. fährt umso wirrer, wenn er Ego-Perspektive fährt. Aha. Noch wirrer. Noch wirrer, ja. Ja. Whee! Ui. Wollen die noch da kommen oder sollen abladen? Nein, also ich muss nicht sehen. Ja, latschen. Vielleicht können wir noch eine Schlussszene anschauen. Lassen wir ihn los. Ja, gibt's keine Schlussszene mehr? Ja? Standen. Aha, ja. Was hast du jetzt gemacht? Hast du ihn einfach noch immer müssen rauslassen? Ja, da bei der Lester Garage hinten. Okay. Okay. Ja, gut. Mal mal. Hat gut Kohle gegeben Kennst und schon du? Die zweite Mission im neuen GTA, wo wir bestehen, von Anfang an. Das ist doch eine Nicht super schlecht. Sache. Top. Also, bis zum Jawohl. nächsten Mal. Bis dann. Hoi zusammen. Ciao zusammen. Salut. Ciao.